California. Lukas! Julian, Stereo. Nein! Tolga! California. Nochmal das Ganze. Kannst du nicht California Dreaming? Ne, ich kann ja, wie gesagt. Yeah! Dankeschön nochmal. Dankeschön. Noch findest du jetzt das richtige Lagerfeuer. Seid ihr denn eigentlich hier auf Klassenfahrt? Nein! Meine Augen brennen. Lernferien. Leider. Ja. Ach was, woher kommt ihr denn? Ey, komm, hier hast du nette Leute In der kennengelernt. Nähe von Düsseldorf. Weißt du ja jetzt, wo du hingehen musst? In der Nähe von Bielefeld? Düsseldorf. Das ist immer unterschiedlich. Ach Moment, ihr seid gar nicht eine Klasse? Nein. Wir kennen uns erst seit einer Woche. Noch nicht mal. Freunde. Genau. Weißt du denn, wo du hin musst? Haben wir schon. Hallo, weißt du denn, wo du hin musst? Wenn es vorbeigeht. Amja, weißt du, wo du hin musst? Ja, da red ich mit dir. Künzel! Ob du weißt, Lukas! Nö, aber ich finde die schon. Anna! These! Ihr seid alle Taser. Du bist Käse zum Quadrat. Los, Isaac, jetzt bist du dran. Ja, jetzt musst du singen. Boah, komm, sag mal, was du singen kannst, dann mach ich an. Ich hab Bauchschmerzen. Nein, Isaac, bitte. Komm, ich sing mit dir. Ich muss voll auf Klo. Ja, warte. So,